So, zusammen, willkommen zu diesem neuen Frag Gamer reden. Auf Instagram hey der Pedro, genau. Der Pedro und ich Fragen gestellt haben in Bezug von stellen ein paar E-Sport-Fragen und jetzt beantworten der Pedro zusammen und ich die Fragen, die ich gestellt habe. Also fangen wir mal an. Then comes an English question, which is how to start YouTube. So for to start YouTube, you just be yourself, be self-confident, and just think, "Yeah, I'm uploading that. I don't care what the artist says." Just have a camera, have a laptop, a cutting program, and just upload it up. So auf Englisch. Ja, so. Ja, how to start YouTube. Ich sag dir, der Fragesteller meint wie man so eine Art Guide, wie man YouTube startet. Also, wie man YouTube startet, hol er eine Kamera. Hol dir das Mikrofon. Da. Und hol dir Motivation. Ja, was sehr, sehr wichtig ist, wenn man YouTube macht, ist irgendein Ziel vorhaben. Weißt, irgendein Plan, irgendein Projekt musst du am Laufen haben. Ja, also, ein bisschen mein Langzeitprojekt ist ja News der Woche eigentlich. Und ich habe lange nicht mehr eins gemacht. Ja, was kann ich jetzt erzählen? Ja. Das ist ein kleines Ziel, also so ein kleines Projekt, das man immer wieder macht. Und ja, wenn es der Leuten gefällt, dann macht man es halt weiter. Und das ist auch das Schöne an YouTube dran. Ja, how to start YouTube. Was meine Lieblings-Formel 1-Fahrer ist. Und da gibt's eigentlich zwei Stück, und zwar der Max Verstappen und der Kimi Räikkönen. Ja, also Hamilton ist einfach nicht. Der gewinnt mir zu viel. Ja, Lieblings-F1-Fahrer, das könnte, das ist. So, ich wechsle ein bisschen so ein bisschen. Also ich habe noch gerne aber der Perez. Ich freue mich, der, wenn er erstmal einen hohen Score macht. Und mir gefällt ja noch der Carlos Sainz und der Norris. Aber alle anderen, ja. Ja, also ich erinnere mich so die Hass F1-Fahrer. Das ist eine gute Frage. Weil ich habe keine Ahnung eigentlich. Mir spielt auch gar keine Rolle. Also ich weiss schon, dass beim Dani Räikkönen wird sein oder sonst jemand so ein höherer Guss. Sagen wir es so. Wenn grad Ferrari grad gottlos Kacke fährt, ich bin so ein Ferrari-Mensch. Welches VV ist die größte Brillenschlange? Was meint man mit Brillenschlange, gell? Also, ja, alle Brillen an. Also ich, weißt du was? Nein, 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 jetzt kann ich die. Da ist die größte Brillenschlange, weil es am wenigsten sieht. Also, am wenigsten Dioptrien hat, sagt man dem doch. Also da -6 oder so, der sieht wirklich nichts. Ohne Brille an ist es verloren. Ja. Wahrscheinlich ich, weil ich am schlechtesten gesehen von allen drei, also würde ich sagen ich. Also ja, das hat er gut bemerkt, dass wir alle drei eine Brille tragen. Um jetzt eigentlich anständig zu sein, müsste ich eigentlich mich sagen. Aber ich sage jetzt der Pedro, weil er Gamerin ist. Lasst doch ein Like da. Na, verflucht. Falls ihr mehr von diesen Videos wollt sehen, dann abonniert doch diesen Kanal, für nichts zu verpassen, dann aktiviert doch das Glöckchen. Wenn es gefallen hat, dann liket doch und lasst einen Kommentar da, falls irgendwelche Anregungen. Und ja, Von meiner Seite aus. Peace out.